Do you feel the vibes? Was geht ab, meine lieben Sniffles? Ich bin's wieder, euer Snifflebeard, und es ist ein wenig ruhiger geworden auf meinem Kanal. Und zwar, ich habe keine Lust mehr, irgendwas zu spielen. Call of Duty zackt nur noch rum. War Thunder nervt mich momentan. Also, ja. Und heute habe ich ein kleines Schmankerl für euch. Und zwar Fog Drift. Hab's mir gerade runtergeladen. Es ist free to play bei Steam. Oh je, nee. Laut. Das ist ja ganz schön komplett. Oh, diese Sounds. Kann man da. Player Name. Snifflebeard. Oh, hier kann man auch noch customizen. Junge. Diese Sounds. Die Gabeln vorne dran, sehr gut. Und die Flagge noch. In blau. Host. Fog Frenzy oder Delivery. Was ist, ja. Fog Frenzy, Lobby Name. Sniffles. Host. Oh je. Oh, diese Sounds. Oh. Was ist das? Hier. Waiting for Host. Scheint ja sehr gut besucht zu sein, dieses Spiel. Delivery. Oh, es ist so laut, diese Sounds. Go. Rum, rum. Okay. Hallo, ich will diese Kiste loswerden. Ach, hier, guck mal. Oh. Sie klebt an meiner Gabel! Ah! Na geht doch! Oh, diese Sounds, ey, Wahnsinn! Ich stecke fest! So, und jetzt? Oh, gucken wir mal, was wir hier machen müssen. Man kann sich auch nicht irgendwie mal umgucken oder so. Sehr gut, die Brücke geht runter. Wupp. Bleib doch stehen. Bleib doch stehen. Man kann hupen. Oh je. Oh, man kann sich tatsächlich ein bisschen umgucken, aber dafür muss man die Maus fast vom Tisch runterschmeißen. Achso, ich kann die Kiste hier auch einfach stehen lassen und zurückfahren. Los! Mann.
Also, ich habe den Sound ja schon runtergestellt und es ist trotzdem noch wahnsinnig laut. Los, runter die Brücke. Ich muss da hin. Rot hat gewonnen gegen keinen Gegner. Aua, aua, aua. Scheint ja gut zu sein. Naja, das war ein kurzer Ausflug in Fog Drift. Für umsonst kann man es machen. Hätte ich dafür Geld bezahlt, hätte ich mich jetzt geärgert, aber vielen Dank fürs Zusehen. Für dieses kleine, unterhaltsame, hoffentlich unterhaltsame Video. Auf jeden Fall, bis zum nächsten Mal, würde ich sagen. Oh Mann, ey, und für sowas habe ich 300 MB Festplattenspeicher verwendet. Oh je. Deinstallieren. Ja. Do you feel the vibes?